So, zwei, drei Tipps an Neulenker oder an Leute. Schon wieder ganz wach. Jetzt sind sie mal Wunder, ob die mich rausnehmen können, wenn ich jetzt mit dem Töff unterwegs bin. Jetzt nimmt es mich mal Wunder. Hat es mir gerade durchgewunken, sehr nett. Was wollte ich sagen? Genau, ein paar Tipps an Neulenker, wie man kann Bussen verhindern beim Parkieren, vor allem es geht zum Thema Parkieren. Schaut, wenn ihr könnt, dass ihr ein Parkhaus oder kostenpflichtige, oh Scheiße, jetzt haben wir gerade etwas verwünscht. Parkplatz oder kostenpflichtige Zonen verwünscht. Warum kostenpflichtige Zonen? Sind oftmals, ausser vielleicht in der Stadt Zürich, aber oftmals nicht teuer. Also du kannst dann oftmals mit Twint zahlen. Moin. Du kannst oftmals mit Twint zahlen und dann kannst du zum Beispiel sagen, ich bin zwar ganz sicher nicht mehr als 2 Stunden am Zielort, aber ich mache jetzt auf 4, 5 Stunden. Die andere am Handy, hast du gesehen? Ich mache jetzt 4, 5 Stunden mit Twint und wenn ich früher gehe, dann tue ich abbrechen und dann tue ich es zurückvergüten. Das Geld, oder? Da würde ich euch auch empfehlen, schaut immer. Das war auch nochmal ganz wichtig, wenn einer abhaut oder zum Funken, dass da einer kommt, dass man den muss rausnehmen muss, dass der komisch tut. Und ihr seht, das ist vielmals, das habe ich schon vielmals beobachtet. Man sieht es auch, wenn sie im Blau sind oder im Blau angelegt. Nein, was wollte ich sagen? Genau, schaut, dass ihr wirklich zahlt, schaut, dass ihr auch, bevor es also anstellt, also der Parkour ansteht, schaut, ob es so kostenpflichtig wäre, weil ich würde nicht wegen ein paar Minuten wollen Bus zahlen. Also wenn ihr gerne wegen 20, 30 Minuten oder so, wo ihr weg sind, oder wegen einer Stunde, wo ihr weg sind, 40 Franken Bus oder mehr wollt zahlen, dann macht das. Aber ich finde, das ist überhaupt nicht wert. Also ich will das nicht. Ich will es nicht, safe. Safe nicht. Ja, schaut jetzt blaue Zone, wenn es nicht muss sein, dass ihr lieber ein Parkhaus nehmt, wie wenn ihr einfach so Bus überkommt. Ich muss nicht denken, ja, es ist schon gut, weil ich sage euch, es ist nicht gut. Wenn ihr so fickt, dann habt ihr schneller einen Bus am Hals, als euch lieb ist. Und somit würde ich sagen, das war es gewesen. Schreibt gerne euren ultimativen Tipp in die Kommentare und dann sehen wir uns wieder. Peace!